Wir eröffnen am 16.07. das Allianz-Stadion. Gut, viel Erfolg in meinem neuen Stadion. Und jetzt wünsche ich euch und uns ein schönes Eröffnungsspiel und eine tolle Saison 2016. Danke Steffen Hoffmann, ein bisschen dauert es noch bis das Eröffnungsspiel hier los geht. Und jetzt nach wie vor die Wiener Sängerknaben.